Hi Leute. Chaos. Absoluter Ausnahmezustand hier im Chiemgau. Was? Okay, hier in Oberbayern. In Bayern. Ist es weit genug gefasst? Mein Gott, na, mit meinen Followern. Na, i gib koane Geheimnisse preis. I sag's eich, i werd nur verrückt. Seit Tagen wird meine Wohnung vom Staatsschutz überwacht. Polizeiwägen kreisen ständig ums Haus rum. Ich hab die Bude voller Securities und Sicherheitsberater. Aber von Anfang an, zu Silvester, gibt's von mir a ganz a besonderes Video mit sehr, sehr illustren Gästen, die ihr alle kennt. Und zwar aus der Politik. Ja, ich sag ja net mehr. Mein Gott, na. Und zwar aus der deutschen Politik bis auf einen. No, I don't say his name. Und ihr derfts echt gspannt sei. Es werd der Hammer. Es werd lustig, interessant. Die Gäste sind wirklich sehr, sehr bekannt. Hab ich doch net. Wenn ich gwusst hätt, was das für ein hammermäßiger Aufwand und was für ein Gschiss das is, ich sag's euch, ich hätt diese Einladung zu dem Dinner for One etwas anders net gemacht. Also, am 31. Dezember wird das Video hochgeladen. Ich freu mich schon richtig drauf und bin aber jetzt auch dann einmal froh, wenn der ganze Zirkus hier vorbei ist. Es ist ja brutal. Ich will nur mal aufs Klo gehen. Mensch, do werd ich doch wohl noch alloa sei derfe.